Etikettenschwindel in Frankreich. Rund 10 Millionen Flaschen spanischer Roséwein gingen als französischer über die Theke, zu einem wesentlich höheren Preis. Bis zu 90 Cent kostete der Liter spanischer Rosé im Großhandel, mehr als doppelt so viel wie üblich. Das berichtet die französische Tageszeitung Le Parisien unter Berufung auf die zuständige französische Verbraucherschutzbehörde. Diese hatte mehrere Weingroßhändler überprüft und festgestellt, dass in einem von 5 französischen Betrieben der spanische Billigrosé mit gefälschten Etiketten vertrieben wurde. Den Händlern drohen nun unter anderem Verfahren wegen Fälschung, irreführender Geschäftspraktiken und eine saftige Geldstrafe.